Ja, wenn ich zwei Kills mach, dann vielleicht, aber spielen wir mal mit Blitz. Oh, jetzt vier User da rein. Vielleicht kommt da was raus. Vielleicht kommt da dann was raus, wenn ich mit Blitz spiel. Und jetzt wieder umhauen, dann Fuse oder so rein. Ist zwar auch sehr. Das ganz aus ist. Ja, hau ich drei Fuse auf einen Punkt rein. Meinst, dass das effektiv ist? Ja, weil die dann meistens da hinschauen, wo man durchgehaut hat. Ich sag, ich fang unten an, dann seil ich mich nach oben, dreh mich um und mach das Gleiche von oben. Weil die ballern nicht nach oben, die ballern immer nur da raus, wo ich eingefused hab. Wo das Loch ist, oder? Ja, genau. Da fusen sie aus, da fusen sie aus. Ja, genau. Und dabei häng ich von oben nach unten und mach das Gleiche nochmal. Da kommen sie rein, die Eishockey-Pucks, und macht's bumm. Ja. So schnell kannst nicht laufen. Also schlecht. Den Standort des Biogefahrgutbehälters finden. Ja gut, kommt ganz drauf an, was für ein Operator du spielst. Wenn du ein 3-Speed-Operator bist, dann vielleicht, aber wenn du Doc bist oder ein Tachanka oder sonst wer, ja, schaut's besser aus. Aber ich geh nach da unten erstmal in die heiligen Hallen. Kruzifix, wo geht's denn da auf? Ah, da. Einsatz in 10 Sekunden. Ja, wo han denn die? 5 Sekunden bis zum Einsatz. Ich glaub, da, wo es vorher, ja, genau, da oben, wo vorher drunten so schnell gegangen ist. Behälters unbekannt. Findet den Biogefahrgutbehälter. Ah, sonst können wir doch erschossen. Ist wurscht, ich fuse da jetzt eine. Fuse da an die Mauern eine. Ja, genau. Nicht komplett zugemacht. Nein, nein, die haben gar nicht zugemacht. Echt nicht? Ja, scheiße. Oh, C4, Flucht! Na, das war's mit dir, hab ich die Ehre. Da ist irgendwo nochmal ein C4. Ja, ich hab einen, ich hab einen gekillt. Jawohl. Da ist nochmal irgendwo eins. Das war hinter. Das war nochmal einer. Oh, oh, das war schlecht. Den Raum sichern und den Biobehälter schützen. Christi. Ein Gegner übrig. Na, Alter! Ein Trupp verbleibt. Von wo? Komm, das will man. Von der Treppe, genau von der Treppe da, oder? Genau da. Tschüss! Ah, Schrott. Ah, war der Letzte? Ja, das war der Letzte. Na, war ich der Letzte, ja? Ja, du warst der Letzte, ich bin vorher verreckt. Oh, Mann. Ich hab gemeint, da ist noch einer hinter mir. Na, ich war normalerweise neben dir, aber ich war so blöd und muss meinen kriegen. Ich hätt einfach ruhig sein müssen und mir ins Eck stellen müssen. Ich mach das Gleiche jetzt nochmal. Was sind wir jetzt nimmer Angreifer? Find ich besser wie verteidigen. Vielleicht haben wir diesmal Glück. Ich find Angreifen normalerweise auch geiler als verteidigen, aber jetzt, wo ich mein Frost Elite hab, find ich verteidigen geiler. Ja, aber Ding ist auch geil. Glaz, wenn du Elite hast, wenn du vorn stehst, dann schnippst du eine Münze hoch und zerschießt die und dann schießt du durch. Ja, ich find das saugeil. Ja. Glaz schaut meiner Meinung nach auch saugeil aus. Wer? Glaz? Ja, der Glaz, ja, Glaz, ja. Der ist richtig heftig. Ich spiel ja grad Rekruten. Gute Arbeit. Der Biogefahrgutbehälter wurde lokalisiert. 10 Sekunden. 5 Sekunden. Na! Ah. So, jetzt packen wir's nicht mehr. Was? Feind draußen entdeckt. Na. Der soll herkommen. Oh ja, da fuse ich nei. Am besten fused du überall rein. Jawohl, erst einmal one down gemacht. Ich wurde entdeckt. Das ist nicht gut. Schülerfeind draußen entdeckt. Ja, wegen mir. Ich werde entdeckt. Ach so. Jetzt is aa nochmal einer entdeckt worden. Jetzt kommt der zu mir. Was, Alter? Er hat 1 HP, gell? Willst du mich jetzt verarschen, Alter? Oh, du, der is kein Kill, aber sonst wärst vor mir. Nein! Fix. Du bist nur vor mir. Nein, ich bin immer noch vor dir. Ich bin immer noch vor dir. Aufgehst, das musst du reißen. Weil sonst haben wir 2 zu 3 verloren. Aufpassen, auf den Kapkan fallen, gell? Da is schon eine, da is schon eine. Den Biogefahrgutbehälter sichern. Die kommen jetzt wahrscheinlich alle von links. Sicherung des Raumes einstellen. Ah. Wenn's du umgehst, da is e Tür. Und dann links. Mit Sicherung des Behälters fortfahren, sobald die Bedrohung neutralisiert ist. Soll ich da bleiben oder einigehen? Ein bisschen weiter, Kopfhöhe vielleicht. Warum auffi? Ja, weil's da der Kopf, also ein bisschen herziehen, da der Kopf is noch so schnell hin. Da, oder was hier? Ja, weiter, weiter. Schuss, Schuss, Schuss. Oh, sauber. Oh, nochmal. Oh, das war. Hey, der war ja voll. Hey, wart, der war hier, der war hier. Der war hier. Na. Ich hab zwei Kills gemacht. Der is aa gestorben. Also. Nein, is er net. Ach, lol. Hey, aber meiner is ja 8 aa auf dem Kopf. Ja, meiner war aa auf dem Kopf. Und das war Headshot gewesen. Als ob das lauter Rekruten waren. Ja, ob das. Alter, das war der letzte wieder gewesen, oder? Ja. Ja. Das war der, der wo mich gekillt hat, der hätt normalerweise so einen Schuss von dem MG gar nicht aushalten können. Der, auf jeden Fall, einmal hab ich mindestens getroffen. Geht schnell so, gell? Ja. Hier wieder. Jo. So. Gut, dann haben wir's für die Übertragung jetzt.